So, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Jetzt gucken wir uns meine Kamera an, eine Webcam. Da haben wir erstmal die Anleitung. Die USB-C, alles 360 Grad. Also nicht so interessant, würde ich jetzt mal sagen. Kennt man eben. Sag ich mal. Okay. Installiert sich selbst quasi USB auf USB-C, wenn ich gerade. Ja. Also der moderne, kein USB-A, sondern C auf C. Finde ich auch gut. Den Turm habe ich ja dafür. Habe auch ein Video, wie ich den zusammengebaut habe. Ist leider noch nicht alles so perfekt gefilmt. Aber ich hoffe, es gefällt trotzdem halbwegs. Ist noch alles in Aufbau. Das Kabel. Oh, doch A zu C. Das war mein Fehler. Das hat ausgesehen, als wäre C zu C. Ja, gut. Das war mein Fehler. Normalkabel. Dann die Webcam. Das ist eine Webcam, die kann in 2K aufzeichnen. Steht ja hier auch drauf. Wie gut die ist und so. Das werde ich in Anschluss zeigen. Alles. Also sieht schon mal okay aus. Wie gut oder schlecht die ist, werden wir dann sehen. Also ihr seht wahrscheinlich jetzt diese Kratzer drauf. Die seht ihr vielleicht. War ich auch erst erschreckt. Aber das ist wirklich nur die Folie, wie man hier sieht. Das ist wirklich nur die Folie. Sag ich mal. Und wie gut oder schlecht die ist, werden wir dann sehen. Das liefere ich dann, hänge ich dann ran.